De wusk morgen. Und habe die Ehre. Es ist wieder in der Früh, gar nicht so laut. Hoffentlich versteht mich dann noch jeder. Ja, ich schau jetzt dann noch mal, wenn mit dem Sniper-Build da klar zum Kommen. Schauen wir mal, packen wir's. Feindlicher Kontrollpunkt entdeckt. Oh. funktioniert. Lebensfunktionen kritisch. Sich nähernde Feinde erkannt. Scheiß Platz widder mal. Gegner bewachen einen Ort in der Nähe. Zugangsschlüssel entdeckt. Geht doch. Wenn man das mal drauf hat, dann macht das richtig Spaß. Irgendwie klar. Probiere mer mal was annerscht. Lauter Task. Im Bild. Ladung gefährdet. Von Feinden bewachter Ort erkannt. Mann. Hey, des zählt net. Zu aufbaut hinter mir. Scheiße. Ah, shit happens. Schon wieder. In de Früh die Übertragungsrate net so gut, hab ich des Gefühl. Steht auf Rot. Ah, hackelt's, oder was is los? Eintreffen. Ladung gefährdet. Kinder.